Einrichten von Kopf- und Fußzeilen in Camin Futura. In Camin Futura haben Sie an unterschiedlichen Stellen des Programmes die Möglichkeit, sich Kopf- und Fußzeilen selbst zu gestalten. Beginnen wir mit dem Rechnungsteil. Durch einen Klick auf eines der beiden Druckersymbole gelangen wir zu Vorlage bearbeiten und hier drücken wir den Knopf Kopf- und Fußzeile. Das nun angezeigte Menü beinhaltet 3 Rechnungsarten: die hoheitliche Rechnung, die nicht hoheitliche Rechnung und die gemischte Rechnung. Ich bin nun in der Lage, mir für die jeweilige Rechnungsart 3 mögliche Kopf- und Fußzeilen selbst zu gestalten. Ich möchte dies nun am Beispiel der nicht hoheitlichen Rechnung demonstrieren. Zunächst wähle ich über das Dreieck eine Vorlage aus. Danach klicke ich auf Kopie bearbeiten. Möchte ich beispielsweise meinen Namen und meinen Vornamen in Fettschrift darstellen, kann ich dies dementsprechend umsetzen. Auch könnte ich die Schriftgröße verändern. Auch kann ich beispielsweise das Zeichen des zentralen Innungsverbandes durch mein eigenes Firmenlogo ersetzen. Dies erreiche ich beispielsweise wie folgt: Ich wechsle in das Feld mit dem BSM-Logo, markiere dieses, rufe hier meine Bilder auf, suche mein Firmenlogo heraus und fertig. Danach habe ich noch die Möglichkeit, die Grafik etwas anders zu platzieren, in meinem Fall etwas weiter rechts, und speichere dies mit OK ab. Da es sich bei der Vorlage um eine Datei handelt, gebe ich ihr noch einen entsprechenden Namen: NH nicht hoheitlich Schultereisen. Okay. Die Fußzeile kann ich dementsprechend auch bearbeiten. Ich wähle mir einen geeigneten Fuß aus, in meinem Fall nur eine Bankverbindung, und klicke dann auf Kopie bearbeiten. Hier möchte ich nun meine IBAN etwas größer gestalten. Ich gebe meiner Vorlage wieder einen entsprechenden Namen. Abschließend kontrolliere ich noch einmal, ob meine Vorlagen dementsprechend dargestellt werden. Im Fußbereich ist dies nicht der Fall, ich korrigiere nach. Ich beende das Menü und gehe in die Vorschau. Der Kopfbereich ist in Ordnung, schauen wir noch nach der Fußzeile. Dies ist auch in Ordnung. Fertig. Im Messteil habe ich ebenfalls die Möglichkeit, mir meinen Briefkopf zu gestalten. Ich klicke auf F10 und kann im unteren Bereich meinen Kopf beeinflussen. Ich möchte, dass mein Vor- und mein Zunahme größer und fett dargestellt werden. Okay. Danach prüfe ich, ob der entsprechende Kopf ausgewählt ist, kann dies bestätigen und wähle auch Druckvorschau. Fertig. Im Berichtsteil kann ich ebenfalls entsprechende Anpassungen vornehmen. Ich klicke auf F4 und wähle mir ein entsprechendes Dokument aus. Im unteren Bereich habe ich nun wiederum die Möglichkeit, mir einen entsprechenden Kopf anzufertigen oder einen bereits erstellten Kopf auszuwählen. Fertig. Abschließend möchte ich noch folgenden Hinweis geben: Im neuen Berichtsteil, erkennbar an der 2, ist es möglich, dass ich komfortabel zwischen einem hoheitlichen und nicht hoheitlichen Kopfbogen auswählen kann. Damit sind wir mit unserem Video am Ende angelangt. Wir wünschen Ihnen bei der Weiterarbeit mit Camin Futura viel Erfolg.